Wann fängt das Leben an, dass ich mit dir leben kann? Wann kommt die Gruppe Zeit, wie schön wie meine Seele schreit? Glaub nicht in berichten, den falschen Geschichten, die Wahrheit, die wohl uns vernichten. Schon lange hätten sie diesen Land, doch meine Liebe zu dir ist viel zu stark. Sie wollen es doch, sie können es nicht bei Gewaffer, unser Liebeserbricht. Wann fängt das Leben an, dass ich mit dir leben kann? Wann kommt die Gruppe Zeit, wie schön wie meine Seele schreit? Wann fängt das Leben an, dass ich mit dir leben kann? Wann kommt die Gruppe Zeit, wie schön wie meine Seele schreit? Die Last wird zerleichtern, ein Atemzug lang. Wir behaupten uns weiter, kämpfen gegen sie an. Unsere Herzen, sie schlagen jeden Tag für nur das, woran keiner sonst glauben mag. Sie wollen es doch, sie können es nicht bei Gewaffer, unser Liebeserbricht. Wann fängt das Leben an, dass ich mit dir leben kann? Wann kommt die Gruppe Zeit, wie schön wie meine Seele schreit? Wann fängt das Leben an, dass ich mit dir leben kann? Wann kommt die Gruppe Zeit, wie schön wie meine Seele schreit? Sie werden uns nicht vernichten und sie werden uns nicht destoen. Man wollen von unseren Segen vergessen, man wollen von großen Triumphen hören. Diese Liebe wird inspirieren, Generationen desselbe führen, deren Seelen sich begegnen, deren Seelen sich berühren. Du hast mich berühmt, du hast mich gesehen, ich werde gefühlt und ich werde beginnen. Unsere Gleitungen mit Gefühl beschützt, unsere Welt wird niemals scheitern, wir haben es gewohnt. Sie wollen es doch, sie können es nicht bei Gewaffer, unter Liebeserbricht. Sie wollen es doch, sie können es nicht bei Gewaffer, unter Liebeserbricht. Sie wollen es doch, sie wollen es nicht bei Gewaffer, unter Liebeserbricht. Ich will es nicht bei dir leben können, dass ich mit dir leben kann. Aber wann kommt die Gruppe Zeit, wie schön wie meine Seele schreit? Von Feind der Slevenacht Von Feind der Slevenacht Von Corona zu kommen Nach dem Main der Zähne, der Zettel schlägt Von Feind der Slevenacht Von Feind der Slevenacht Yeah! Can I say something real quick? Give it up for Derrick, because he sang a song in a language he has never spoken before. Give it up for him. I was just going to say that. I was just going to say that. Okay, next up we have...